Wie viele Menschen waren zu mir gestern, hat gefragt, können wir ein bisschen Regen heute haben? Ich habe gesagt, ja, die Anna und der Josep beheiraten, vielleicht kommt Regen. So ist das heute geschehen. Liebe bewirkt jeden Tag neue Wunder. Sie schwächt die Starken und stärkt die Schwachen. Kurz gesagt, sie stellt alles auf den Kopf. Von nun an nie, nie mehr alleine lachen, nie mehr alleine weinen, nie mehr alleine etwas hinterlässt. Ich freue mich. Liebe Anna, du hast einen ganz großartigen Mann geheiratet. Ihr habt ein ganzes Leben vor euch und ich hoffe, ich bin mir sogar sicher, dass du in den vielen Jahren, die kommen, immer wieder feststellen würdest, dass du dir keinen besseren Ehemann jetzt aussuchen könnt. Ich jedenfalls kann sagen, ich hätte mir keinen besseren Bruder wünscht. Ich hätte mir keinen besseren Bruder wünscht. Zu zweit, durchs Leben gehen, ist einfach doppelt verschwunden. Wenn schlechte Zeiten lassen sich gemeinsam besser gehen. Trage diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Trage diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Ich mag vielleicht denken, dass ich immer so gelassen bin. Aber das ist nicht immer so. Aber in dieser einen Sache muss ich einfach sagen, liegt das einfach zu tun. Ich freue mich wirklich auf das Ehe. Weil mit Anna ist wirklich alles, wirklich ganz gleich was es auch ist, simpel, wunderschön, echt. Ich freue mich nicht und 98-